Christina, du hast mal auch in einem deiner Bücher geschrieben, dass das Sonnenlicht, und du bist ja nicht die Einzige, dass das Sonnenlicht, vor dem wir werden ja auch immer gewarnt, wir sollen nicht an die Sonne, aber dass das Sonnenlicht ganz, ganz wichtig ist und einen Einfluss auf unsere DNA hat. Wie funktioniert das? Also erstens, was ist die Sonne und wieso hat die Sonne einen Einfluss auf unsere DNA? Also im Sonnenlicht sind ja auch energetische Informationen und wir können die ja aufnehmen. Also wie auch die Schwingung der Erde hat das Sonnenlicht ja auch eine Wirkung auf uns. Und die Sonne ist ja auch mit der Zentralsonne verbunden. Und also die reden irgendwie miteinander. Und dann bekommt die Sonne halt auch wie Informationen und das Sonnenlicht gibt es dann uns weiter. Also es hilft uns, dass wir aufwachen können und dass unsere DNA wieder ganzer wird. Aber unser Bewusstsein braucht es dazu auch. Wie meinst du das? Dass wir offen sind dafür. Ja. Ist das die Erklärung dafür, dass eben unterschiedliche Einflüsse auch total unterschiedliche Auswirkungen auf uns haben? Also je nachdem, wie offen wir sind dafür? Mhm. Also auch Energien, die für manche, die merken gar nichts davon, sagen, was? Nichts gemerkt, und andere sind total geflasht und sitzen im selben Raum. Und ist es der Unterschied, warum der eine viel spürt und der andere wenig, ist die Offenheit dafür. Mhm. Ja. Und es gibt aber auch den Unterschied zwischen, also das, was du jetzt gesagt hast. Also es gibt Menschen, die spüren da nichts und es hat auch keine Wirkung auf sie. Es kann aber auch sein, dass sie nichts spüren und es hat trotzdem eine Wirkung auf sie. Also es heißt ja nichts, nur weil jemand was nicht merkt, dass ihn das nicht irgendwie beeinflusst. Also im Positiven wie im Negativen. Also auch die ganzen Strahlungen, denen wir ausgesetzt sind, die spüren wir jetzt vielleicht, die spüren wir ja gar nicht mehr. Wir sind ja so dran gewöhnt. Ich glaube, wenn man uns jetzt wie wir vor 30 Jahren waren, also die schon 30 sind hier im Raum oder zu Hause, jetzt nehmen würde und uns einfach in das Jetzt stellen würde, dann würde uns das vielleicht das würde sich wahrscheinlich ganz furchtbar anfühlen. Aber wir sind so schrittweise an diese neuen Energien im Positiven wie im Negativen gewöhnt worden. Ist das so? Und ist es auch jetzt mit diesem Aufstieg, ist es etwas Ähnliches? Die Erde, sagst du ja, sie hat sich entschieden, ihre Schwingung anzuheben. Dass das auch schrittweise geschieht und wir gehen wie auch mit und merken es vielleicht manchmal gar nicht so. Also es geht nicht jeder mit. Nein. Aber es gibt Menschen, die gehen mit und sie merken es nicht, ja. Einfach weil das so sanft und schrittweise geschieht, dass wir denken, ja, wieso ist doch gar nichts passiert? Aufstieg, Schwingungserhöhung, merke ich nicht. Also man merkt es schon, wenn man die Welt so anschaut. Ja, da hast du mir vorhin im Auto auch noch was gesagt. Fand ich ganz toll. Was denn? Weißt du das nicht mehr etwa? Du hast gesagt, dass warte mal, wir hatten es davon, dass jetzt ja gerade wirklich, wirklich sich vieles ganz, ganz schwierig anfühlt. Und du sagst aber, auf der feinstofflichen Ebene fühlen sich die Dinge ganz anders an als noch vor 10 Jahren. Und das hattest du beschrieben. Also feinstofflich sind einfach viele unlichte Wesen so nicht mehr da, die früher da gewesen waren. Also auch die in der Hierarchie
ganz da oben sind, die sind ja zum Beispiel nicht mehr hier. Also viele Ebenen sind schon viel gereinigter heute als vor 10 Jahren. Aber die halt von den Unlichten noch hier sind, haben halt darum das Gefühl, sie müssen schneller machen, damit ihre Pläne, dass die funktionieren. Und darum, also aus meiner Sicht wird es physisch auf der Welt nicht besser, solange die hier sind. Also im Kleinen kann das anders sein, aber im Großen wird es physisch nicht besser. Vielleicht bleibt es gleich und vielleicht wird es schlimmer, aber es wird nicht besser. Das geht gar nicht, weil die Erdoberfläche noch zu sehr in diesem Netz drin ist. Und das ist zwar für uns Menschen hier nicht wirklich toll, aber die andere Seite ist halt, dass sie sich so beeilen müssen, zeigt halt auch, dass sie merken, sie haben nicht mehr die Zeit, von der sie früher mal dachten, dass sie irgendwie haben. Und ich finde schon, man merkt das feinstofflich. Also, dass die Erde eine höhere Schwingung hat und dass gewisse Ebenen einfach auch schon gereinigter sind. Und das ist ja auch etwas Positives, auch wenn wir hier auf der Erdoberfläche wahrscheinlich bis zum letzten Moment gar nichts davon merken. Was heißt bis zum letzten Moment, bevor das befreit ist dann? Oder dann macht es aber doch irgendwie Pluff? Also ich denke, man merkt schon, wenn die wirklich weg sind, weil es gibt ja so vieles an guten Erfindungen und guten Ideen, die eigentlich da wären, aber sie kommen einfach nicht zu den Menschen, weil es halt andere Leute gibt, die das verhindern wollen, weil sie keine freien Menschen haben wollen. Also der Aufstieg würde viel einfacher gehen, wenn es diese unlichten Wesen nicht gäbe. Aber ohne die wären wir ja auch gar nicht hier. Dann wäre ja alles anders. Ja, darum denke ich schon, also hier auf der Erdoberfläche physisch, so im Großen, wird man das erst merken, wenn die wirklich auch hier nicht mehr sind. Und vorher wird es im Großen nicht besser. Also ich sehe das zumindest nicht so. Trotz Schwingungserhöhung und all dem, weil halt, wenn die Schwingung sich erhöht, dann kommen ja auch die Blockaden mehr an die Oberfläche. Und jeder geht halt anders damit um. Und wenn man sich selber reflektieren kann und das in sich lösen kann, ohne dass man das alles auf andere projiziert und dann da irgendwas anfängt, dann kann das auch friedlich sein. Aber die meisten Menschen, die haben das nie gelernt. Die sind auch jetzt gerade nicht in einem Zustand, in dem sie das überhaupt können. Und darum können sie ihre eigenen Dinge nur nach außen projizieren. Also selbst die Wesen, die die Menschheit unterdrücken, die machen das ja eigentlich nur, weil sie eine riesige innere Leere haben. Aber sie wissen das nicht und können nicht anders damit umgehen. Und darum tun sie halt das, was sie jetzt gerade tun. Ja, diese Frage taucht auch immer mal wieder auf. Wieso tun Wesen sowas? Die leben doch auch hier. Und warum machen sie diese ganze Erde so zu einem
ziemlich wüsten, kriegerischen, zerstörten Ding, oder das interessiert sie offenbar nicht, die leben doch auch hier. Und du sagst, das ist dieses innere Loch. Sie haben kein Mitgefühl und keine Liebe und kein Verständnis. Und die sind so weit davon entfernt, dass die da gar keine Verbindung mehr haben. Und viele von denen, also die in der Hierarchie weiter oben sind, die denken sich halt auch, dass ihnen das egal ist, was mit der Erdoberfläche ist, weil die sich dann in ihren unterirdischen Städten verstecken und denen, weil sie kein Mitgefühl haben, interessiert die das einfach nicht. Aber du sagst, sie kommen nicht durch damit. Nein, schlussendlich nicht. Ja, schon wie die Erde sich entschieden hat. Aber was bis dahin passiert, das weiß ich ja auch nicht. Ja. Und das hängt ja auch von den Menschen ab.